Hallo, willkommen zu Happy Wheels. Und Dick meinte natürlich. Ja, eben, ich habe schon angekündigt, wir spielen mal wieder ein hochdeutsches Let's Play und es ist ja Happy Wheels, ist sehr berühmt und ich dachte, komm, spielen wir mal das. Ich habe schon lange mal angefangen und es gefällt mir so dermaßen, dass ich dachte, komm, komm, wir spielen's mal. Ja. Play Demo, ja, leider ist irgendwie das richtige Happy Wheels nicht gegangen, also das normale Happy Wheels, und ich würde mal sagen, wir fangen mal an mit Happy Green Hills. Yeah, ich nehme den, ja, den Radfahrer oder den Rollstuhlfahrer. Hä? Ja, Alter. Go, go, yeah, man. Sacho. What the hell? Alter! What the? Ja, was jetzt? Was jetzt, Mann? Und ja, vielleicht rede ich mal wieder Schweizerdeutsch, das könnte gut sein. Also Fluchen und so mache ich lieber auf Schweizerdeutsch. Aber nein, ah, Scheiße. Nein, nein! Oh no. Scheiße. Was ist jetzt los? Oh my God, yeah. Yeah, Mann. Ja, ist sehr, sehr cool, das Land. Nein, schwul. Nein, ist cool. Nicht schlecht. Meine Fresse. Eben die, wo Happy Wheels nicht kennen, eben. Happy Wheels ist ein Online-Game. Es ist gratis natürlich. Natürlich. Und ja, ich finde es richtig Hammer. Man kann auch eigene Levels erstellen, also bei Demo glaube ich nicht. Nein. Ich könnte auch eins erstellen, aber ich komme nicht gerade draus wie. Also ich bin nicht der Hellste. Sagen wir mal so. No, scheiße, Mann. Fuß, Mann. Und ja, es ist schon recht krank mit so Blutspritz und den Kopf weg und ja, ist cool. Oh, fly. Oh my God. Okay, das Land kenne ich nicht. Salto. Schön, schön. Und in das Ziel, ja, gewonnen. Exit to Menu. Speed Bright. Mal schauen wieder. Oh, Velofahren, das ist Kind. What? Oh, jetzt ist es weg. Schade. Ja, ich bin auf einer Brücke. Yeah. Jetzt kommen sie so Flaschen, Mann. So Flaschen, Mann. Oh, ich habe meinen Arm fast verloren. Hallo, ich habe meinen Arm hier. Hallo. Oh, jetzt ist er weg. Schade. So, Speed, Speed. Speed! Ups. Oh, mein Rücken. Scheiße. Oh my God, ich zapple. Oh my. Ja, ich lebe nicht mehr. Das meine ich. Und yeah. Oh, das Kind. Nein, das Kind ich nicht mehr. Hier. Oh my God. Ja, sicher, Mann. Scheiße. Und go. Ja. Ja, der Velofahrer ist richtig cool, Mann. Ich liebe den. Und ich schau mal, wie viel ich von der Let's Play Man mache, Happy Wheels, und wie viel in der Woche kommt. Ich weiß es eigentlich nicht, wenn ich ehrlich bin. Und ich hoffe, ihr versteht mich auch gut und dass ich nicht, ja, nicht so deutlich bin, könnte auch sein, aber ich strenge mich an. Salto, bisschen Looping und gewonnen. Ja, geilu. Geilomatic. Run, Homan, run. Tönt sehr. Press Z. Oh ja, wir fahren einen Auto. Wir fahren ein Auto. Nein, wir fahren ein Auto. Juhu, ich lebe noch. Oh my God. Ah, ich lebe noch. Nein, ich glaube nicht. Okay, Press Z. Schaffen wir jetzt. Oh, ich sitze, ich sitze, ich sitze und ich sitze. Ja, der Dreck ist auf mir. Ich bin so sauber. Ich bin clean. Nein! Ah, ein Scheiß, Mann. Ein Scheiß. Obstkurs. Oh, das ist cooler, kenn ich. Den Kopf weg. Natürlich fahren wir gerade hier rein und voll an den Kopf, Mann. Das ist natürlich logisch. Oh. Nein, die scheiß Dinger hier. Ah, mein Kind, nein, mein Kind. Nein. Er ist zerfleischt worden. Oh, nein, nein. Nein. Oh. Genappt, genau. Oh nein. What the? Sehr gut, sehr gut. Nein, nein, nein. Sehr gut. Ich habe einen Dönerkopf, ich bin ein Döner. Ein Döner. Mag Döner. Das geht nicht so, aber oh my. What? Ja, ich fliege mal eine Runde. Oh. Ja, was sag? Nice. Down the deep. Ah, da kenne ich, glaube. Ah, nein, das kenne ich nicht. Fly. Armory. Doch, das kenne ich. Mal sehen, mal ein Headshot, das ist immer schön. Ich will weiter. Ein Headshot, komm, ein Headshot. Bam! Nein, ein Fußshoot. Ein Headshot. Ein Headshot. Nein, ein Bauchshoot. Und jetzt gehen wir mal hier rein. Und wir flitzen mal wieder. Los, hä? What? Was soll die Scheiße? Oh my God! Hä? Ja, toll. Was soll jetzt das, Mann? Okay. Nochmal. Ja. Armory, Armory und eine Schrotflinte voll in den, keine Ahnung. Oh, lalalala. Und ja, ich werde nicht so viel erzählen bei Happy Wheels. Oh, ja, super. Mann, ich werde nicht so viel erzählen von Happy Wheels, also in Happy Wheels Let's Play. Weil es einfach, ja, man kann nicht so gut erzählen, finde ich. Minecraft finde ich viel besser zum etwas erzählen oder präsentieren. Ist einfach viel spannender und hier ist einfach Action und einfach mal durchsausen. Und der kriecht ja noch geil. Zombie Mode, das ist aber Hammer. Zombie Mode in Happy Wheels. Oh, ein Headshot, Headshot. Nein! Mann, was soll das? Ach, kein Bock mehr. Garbas Extreme. Ja, das nächste Mal, wenn es geht, mache ich mit Ding, ja, game ich die Full-Version, aber mal sehen, ob das dann tut, ob das dann tut. Ich hoffe es mal. Z. Und los geht die Fahrt. Du, du, du. Ich strecke meine Hände in die Luft. Komm, oh my Gott. Okay, ja, ich. Lebe ich noch? Nein, ich glaube nicht. Ja, eines Ziel noch. Flitzen! Hä? Ja, ich bin, glaube ich, tot. Nochmal in den Happy Zug. Happy Bus. Jo. Nein. Nein. Ich stecke fest. Spagat. Oh. Geil, Mann, geil. Fly. Ich hoffe, ich überlebe es. Ja! Nein! Ja, ich lebe noch! Nein! Fuck you! Ich dachte schon, ich lebe noch. Ich will noch leben. Und jetzt aber runter. Jetzt liegen wir hier. Juhu! Breakdance, Breakdance. Das Teil musste auch mit. Ja, jetzt zu. Mach zu die Klappe. Ja, geschafft. Go, go, go. Ja, kein Schaden. Nein. Nein. Nein, nein. Der Kopf ist weg. Scheiße. Ja, scheiße. Nein, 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 nein. Ich fliege weg. Juhu, geschafft. Ich hab aber keinen Kopf mehr. Ja. Obstacle Course. Mal schauen, wie das. Velofahren. Juhu. Ah. Ein Salto zuerst mal. Ja, so, ja. Duck. Und rauf geht's. Die Party. Und oh my God. Oh my God. Hinauf. Hinauf. Mein Kindlein hat weh gemacht. Oh. Nein, meine Fresse, Mann. Ich will es schaffen. Oh, Entschuldigung. Mein Kindlein. Nein, nein, nein. Juhu, fly. Nein. Hau nicht ab, mein Sohnemann. Damn, yeah, damn, Mann. Alter, damn. Ja. Go! Welchen? Oh my God! Nein, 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 nein. Das schaffe ich, das schaffe ich, ja. Ja. Oh. Ja. Ja, nein, nein, Mann, ey. Scheiße. Während Salto, ja, gut gegangen. Oh mein Gott, mein Helm ist weg. Oh, ich darf nicht mehr auf die Straße. So, mal gut gegangen und langsam fahren. Zu. Oh nein, Mann, ah, mein. Voll die Kopf weg. So, mal richtig den hier. Den Kopf mal richtig den. Hallo Vater, hallo Kindlein. Ja, ich hoffe, es wird nicht zu peinlich hier. Nein, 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 nein. So. Und ich hoffe auch, Happy Wheels kommt gut an. Ich glaube schon und natürlich mein Kopf wieder mal weg. Ja, toll. Ach, die Scheiße, Mann. Ja. Fly, Vater, fly. Ich fliege. Red Bull kann fliegen. Ja, ich habe gerade Red Bull gesoffen. Sehr schön. Und wieder cool runter. Mein Kind ist immer noch hier. Danke, Daddy, dass ich noch lebe. Bitte, bitte. Das habe ich extra gemacht. Ja. Ja, was Kunde? Oh mein. Das Ziel. Ja, geschafft. Zurück mal wieder. Eben. Leider gibt es hier kein Use Level Browser, weil ja das die Demo-Version ist nicht so toll, aber ja. Geht schon, geht schon. Und natürlich, wenn ich so langsam bin, geht es auch. Nein, geht es nicht. So, ne Mann. Nein! What the? Gut, sehr gut. Mal hier jumpen. Runter. Und jetzt ein Salto. Ja, schön. Wow. Und ein Ding, Looping. Nein, ja. Fullspeed, Mann. Und jetzt noch ein Salto nochmal, ja. Was? Das soll das Ziel sein. Ja, toll. Und jetzt haben wir wieder ein Salto. Schön. One point. Two, nein. Two point. No, noch nicht, noch nicht. So, nimm mal, lebst du noch? Ja, voll, ich lebe noch. Okay. Nach, ich wollte nicht, dass er stirbt. So, jetzt nicht mehr. Hahaha. Nein! Jo, ich fliege! Mein Kopf ist weg. Sehr schön. Oh my God. Ah, BMX Park ist scheiße. Yes, no mountain. Ja, toll. Ja, super. Ich bin super. Ich bin am so. Ja, ich hab mich. Ich hab mich. Ich kenne dieses Level. Wegen dem wusste ich, was ich machen soll. Also ja, weiß man glaub auch so, aber ist noch recht witzig. Ja, hier ist Winter, aber hinten ist Sommer. Ich bin sprachlos. Nein, ah, ich würde sagen, noch das Level, dann ist es Schluss für heute. Leider schon, es geht viel. Ja, die Schweiz kommt vor. Schololo. Nein! Nein, nein, nein. Schololo. Lolololololo. Ich weiß nicht, was ich machen muss. Ich hab gleich, glaub, falsch gemacht. Nein! Ja. Ja, ich hab mich. Ich hab mich. Ich hab mich. Ja, und jetzt? Komm, mach mal. Ja, jetzt. Ja. Juhu, los geht's. Ja, die Schweiz kam vor. Hat sicher ein Schweizer gemacht. Danke vielmal. WTF. WTF. Ja. Wir fliegen. Wir halten uns am Sack. Nein. Was ist hier? Bahn. Nein. Juhu, juhu. Ja, Mann. Wir fliegen. Und wir sausen den Berg hinunter, yeah. Wir fallen, wir landen in dem Ziel und ja. Für heute ist es genug gewesen. Ich würde mal sagen, bis zum nächsten Mal, Leute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wieder mal auf Hochdeutsch. Muss wieder ein bisschen umstellen, aber es ging schon. Bis bald, Leute. Macht, haut rein, Leute. Peace.